Schlaf, mein süßer Kobu, träume, Liebchen mein, einmal wirst du groß und stark und ein König sein. Gute Nacht. Gute Nacht, mein kleiner Prinz. Morgen kann deine Ausbildung richtig anfangen. Sie verfolgen, sie verdammen und zum Schluss wird man verbannt. Denk ich nur an Simbas Namen, werde ich leicht angespannt. Doch ich träum von hübschen Sachen, dann bin ich nicht mehr gestresst. Dabei plan ich meine Rache, danach schlafe ich ganz fest. Ich höre Simbas Todesschrei, die Tochter töte ich dabei. Die Frau, sie klagt, sie weint, sie fleht, hört mein Wiegenlied. Könnte ich ihnen nur vergeben, hätte ich heute keine Not. Doch so ist nun mal das Leben und sie sind mir lieber tot. Und ein Löwe, stark und mutig, bringt es Simba um für dich. Das Gemetzel wird sehr blutig, ja, das wär doch was für mich. Ob Schlachtgetümmel, Kampfgeschrei, ob Ächzen, Stöhnen, Folterei. Ja, darauf hab ich Appetit, hört mein Wiegenlied. Sky ist tot, doch Sire ist noch da. Sie lässt dich nicht allein, bis du lernst, den Feind zu töten und es liebst, gemein zu sein. Schlaf jetzt, du kleine Termite. Ich mein kleines Prinzchen mein. Einmal wärst du groß und stark und ein König sein. Bei Kobus mächtigem Gebrüll werden alle Stimmen still. Wir wollen Rache. Sie ist nah. Hört ihr nicht die Masse? Kobu, hip, hurra! Wie sie Simba hassen, auf dass mein Kobu siegt und Königsblut dann fließt. Hört